Tja, was is denn jetzt des? Ich hab mir denkt, du dekorierst auf den ersten Advent. Ja, hab ich aa. Aber am ersten Advent spielt ja unsere Nationalmannschaft gegen Spanien und da hab ich alles ein wenig themenbezogen hergerichtet. Themenbezogen. Ach so. Ja. Weißt, was da noch abgeht? Na, was denn? Die drei Weisen. Aber da werden sie keinen gefunden haben für die Veranstaltung. Fußball-WM im Advent. Geht's noch?